Starkbieranstich und der Plecken hat in Bayern Tradition. Wird's im Fernsehen übertragen, wartet die Fähngemeinde schon. Da wirft man dann derbe Worte von der Bühne in den Saal nach den gut gestylten Köpfen und man trifft auch manches Mal. Schön ist es, wird der Gegner quatscht, man lacht auch über sich. Nur wenn man nicht erscheint im Spiel, das mag keiner nicht. Wirst beim der Plecken du vergessen und auf der Bühne bleibt es still. Kein Witz, kein Spruch mit deinem Namen heißt das, dass man dich nicht will. Du bist ein Wicht, ein kleiner Wurm, ein Nichts im Staatsgetriebe, bist nicht bestechlich, nicht korrupt und kriegst auch keine Hebe. Du musst dir einen Titel kaufen auf dem Markt der Eikelkeit. Zocken, lügen und betrügen, dann bist auch du schon bald so weit. Dann kriegst du einen Doppelgänger, der von der Bühne spricht. Ich bin jetzt einer von den Großen und mich betrügt man nicht. Dein Bild ist dann in jeder Zeitung in der Hand die volle Mast. Dann gehörst auch du dazu und Politik macht richtig Spaß. Servus, bis wieder, Horst. Ja, ist denn schon wieder Gedicht?